Sie haben mein Essen geraubt. Wirklich alles. Wohin sind Sie weitergezogen? Nach Nordosten, in die Wälder. Wenn ich Sie finde, werden Sie für den Raub büßen. Bitte tut Ihnen nichts. Sie sind so verzweifelt wie ich. Ich verspreche nichts. Ich verspreche nichts. Ich werde dein Schwert gut nutzen, wenn du tot bist. Das ist wohl das geraubte Essen. Ich werde dein Schwert gut nutzen. Mein Herr, ihr seid zurück. Ich habe euer Essen. Reis. Ich weiß nicht, wann ich zuletzt Reis hatte. Wurde er euch nicht gestohlen? Bitte, verzeiht mir. Ihr habt mich angelogen. In solchen Zeiten verdienen Banditen nichts zu essen. Außerdem bat ich euch, ihnen nichts zu tun. Sie ließen mir keine Wahl. Das tut mir leid. Ihr hättet nicht lügen sollen. Ich hätte euch auch so geholfen. Ich tue es nicht wieder. Versprochen. D ஆ. Ich habe euch voll.